Moin! Platt? Was ist das nun wirklich? Das Wort platt, wie es in Deutschland in Bezug auf Sprache verwendet wird, ist, ähnlich seinem Gegenstück plot, im niederländischsprachigen Raum ein mehrdeutiger und oft verwirrender Begriff. Viele denken, es beziehe sich auf mehrere vom Hochdeutschen oder vom Niederländischen abweichende Mundarten, also es beziehe sich nicht nur auf das niedersächsische Plattdeutsche. Übrigens, viele glauben immer noch, dass Niedersächsisch, Plattdeutsch, eine deutsche Dialektgruppe ist, obwohl sein Vorfahre Altsächsisch statt Althochdeutsch ist. Darüber hinaus ist es jetzt endlich eine amtliche Regionalsprache in Deutschland und den Niederlanden. Dieses zu wissen ist zwar wichtig, geht allerdings ein bisschen am Thema dieser speziellen Darstellung vorbei. Oh, nur damit wir uns verstehen, das heutige deutsche Bundesland Sachsen hat nichts mit den eigentlichen Sachsen und ihrer Sprache zu tun. Viele andere Menschen assoziieren das Wort platt, plott, eigens mit Niedersächsisch, Plattdeutsch, der ursprünglichen Sprache Norddeutschlands und der nordöstlichen Niederlande. Tatsächlich ist platt ein niedersächsisches Wort mit der Grundbedeutung flach. Aus diesem Grund nimmt man oft an, dass sich platt auf das überwiegend tief liegende flache Land bezieht, in dem Niedersächsisch gesprochen wird. Recherchen beweisen jedoch angeblich, dass platt in Bezug auf Sprache früher eine niedersächsische Art und Weise war, einfach oder leicht verständlich zu sagen. Dies war höchstwahrscheinlich im Gegensatz zum Hochdeutschen, der damals fremden Standardsprache, als sie begann, das Niedersächsische zu verdrängen. Nach dem Niedergang der einst mächtigen Hanse, deren internationale Sprache Sächsisch, Niedersächsisch war, wurde das Gebiet des heutigen Norddeutschlands eingedeutscht und somit politisch, ethnisch und sprachlich integriert. In der Folge wurde in Deutschland die sächsische Sprache, um sie einzudeutschen, als eine Art Deutsch bezeichnet, nämlich Plattdeutsch oder Niederdeutsch, und die ursprüngliche altsächsische Sprache wurde zu Altniederdeutsch umbenannt, und zwar im Gegensatz zum Althochdeutschen, dem Vorgänger der eigentlichen deutschen Sprache. Wenn du jedoch ohne weitere Erklärung Verweise auf Plattdeutsch, Plattdeutsch hörst oder liest, kannst du ziemlich sicher sein, dass damit das Niedersächsische gemeint ist. Übrigens, im Niedersächsischen kann das Wort platt noch immer die Bedeutung verständlich oder klar haben. Die beabsichtigte Konnotation des Wortes in diesem Sinne kann durchaus die von schlicht oder unausgeschmückt sein. Seine primäre Bedeutung ist heutzutage jedoch verblüfft, erstaunt oder baff, möglicherweise mit der ursprünglichen Konnotation von erniedrigt. Ich bin platt. Oder soll man plattgedrückt sein, wenn man baff ist? In diesem Sinne gelangte platt über das niedersächsisch beeinflusste Norddeutsch in die deutsche Sprache. Der ist platt. Der Ursprung des Wortes ist altgriechisch plattdüs und lateinisch plattus, welches flach, eben oder ausgedehnt bedeutet. Und ja, dies ist anscheinend auch der Ursprung
des englischen Wortes flat. Okay, aber gibt es einen Unterschied zwischen Plattdeutsch und Niederdeutsch? Nun, die meisten Menschen denken, dass es sich um zwei Namen für dasselbe handelt. In der Sprachwissenschaft bezieht sich der Begriff Niederdeutsch allerdings auf eine Gruppe von Sprachvarietäten, nämlich niedersächsische und niederfränkische, also Varietäten, die in den niederen Landen beheimatet sind oder von ihnen abstammen. Ich hoffe, dass diese Erklärung für dich eher aufklärend als verwirrend war. Bitte hinterlasse Fragen und Kommentare unten. Herzlichen Dank für deine Aufmerksamkeit. Tschüss. Nicht vergessen, Leben ist Leben und Leben.